Ihre Werte fanden sie in den 50ern, ihren Lebensstil in den 60ern und in den 70ern ihre Musik. Wollen wir uns amüsieren oder wollen wir uns amüsieren? Bis diese kleine verschlafene Stadt von einer wilden Brise erwischt wurde. Cool as ice. Zum Teufel, was ist denn das? Pack die Null in den Wind und nimm dir einen Helden, kid. Alles Gute, Dick. Ich heiße Nick. Oh ja, sicher. Nick. Manchmal sehne ich mich danach auf alles zu pfeifen. Irgendwie habe ich mich das nie getraut. Verlass dich auf andere und du bist verlassen. Du wirst dich nicht mehr mit ihm treffen. Er ist nicht so, wie du denkst. Mein Bruder wurde gekidnappt. Nur was uns zusteht. Erinnerst du dich noch an diesen Schuldschein? Nein, ihr irrt euch. Ihr irrt euch. Er war es nicht. Los, rauf. Woher willst du das wissen, Catherine? Ich vertraue ihm, Dad. Vanilla Ice zergeht cool auf der Zunge und bringt eine Stadt zum Pulsieren. Damit du klipp und klar Bescheid weißt, du siehst weder mich noch meinen Wagen wieder. Ist ja wirklich ein Ding. Vanilla Ice ist cool as ice. Dona Ice ist cool as ice. Untertitelung. BR 2018